Diese Aufnahmen einer Überwachungskamera aus China zeigen, wie sich das völlig überladene Motorrad an den wartenden Fahrzeugen vorbeischlängelt und dann einfach bei Rot weiterfährt. Plötzlich erfasst ein Auto das Gefährt und schleudert seine 5 Mitfahrer durch die Luft. Dass bei diesem schweren Unfall alle Beteiligten mit einem blauen Auge davongekommen sind, scheint an ein Wunder zu grenzen. Doch laut chinesischem Staatsfernsehen, das die Bilder aus der Stadt Sanmen nun veröffentlichte, hatten die Motorradfahrer offenbar wachsame Schutzengel. Keiner von ihnen soll lebensgefährliche Verletzungen davongetragen haben.